Extreme ist für stark geschädigtes Haar, für beanspruchtes Haar und für blondiertes Haar. Ich liebe die Pflegeprodukte von Redken, weil sie geben einfach Glanz, Fülle und Kraft. Die Kunden lieben bei Nature & Science die Produkte, weil die Haare sich lebendiger anfühlen. Immer mehr Kunden fragen mich nach veganen Pflegeprodukten und genau die haben wir erzielt.